Ey, wenn wir TNT Bus machen. Wir ja hure viel TNT. Es kommen zwei. Komm! Ich habe dich schon erwartet. Warte, ich mache einen TNT-Bus. Gibt's TNT? No! Ja, Angst. Besetzer! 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 Ja, ich cool. Aua! Ich bin da. Yves, wir spielen jetzt normal Skywars und jetzt kommt deine Ankündigung. Gay! Ach so! Salut zu dem Video. Gay! Ja, haben wir ja schon gesagt, aber ich habe etwas vergessen zu sagen, das ist ganz wichtig. Nämlich, bei dem Video mit dabei ist heute der einzige, wahr Best Player 3 Mi Waropart. Nice. Genau. Perfekt. Ich gehe runter. Doch, doch. Ich habe verdammt gutes Equipment. Ah. Nein, jetzt habe ich gerade Ich gedacht. nicht. Im Sterben oder wollen wir zu denen? Zu denen. Easy. Gehst du unter und ich gehe? Was kannst du eigentlich? Nein, können wir nochmal anfangen. Das war schön gewesen, wirklich. Da muss ich zugeben, ich gehe, glaube ich, irgendjemand anders her, ich muss nicht mit denen kämpfen. Soll ich zu denen Also. gehen? Ich glaube, der macht den TNT. Die machen, glaube ich, TNT-Bus. Ich gehe näher zu denen, wenn sie helfen geben. Aber ich schaue jetzt zu. Bäm, bäm, bäm. Vielleicht greift mir jemand an während dem, aber ist ja scheißegal. Nein, komm, macht nicht jetzt einfach. Scheiß auf irgendetwas. Meanwhile. Ja, er Und macht. ich will nicht sterben. Oh, er hat's Oh! geschafft! Also vor allem er, sie haben es geschafft. Ich habe keinen Block mehr. Mach einfach Endpearl nach. Der Hurensohn. Ich gehe zu denen mit dem TNT, scheiß drauf. Aber ich komme nicht bis zurück. Soll ich mit? Oh, klar. Ja, Matti schon. Okay. Ah, ich habe noch Blöcke. Oh. Ja, schön. Alter, das war gut gewesen, gell? Ja. Fuck, ich habe nichts mehr zu essen. Oh, die haben noch TNT. Soll ich gehen? Surprise, motherfucker! Hör doch auf mit zu schlagen, du Spacko. Ah ja, scheisse, ich bin nicht tot. Ich gehe heute Dings, mein Zeug holen. Ich komme gerade wieder. 2000 Jahre später. Mike, I'm back. Schön. Nein. Du Nein, lebst ich bin in eine Runde gegangen. Und dann habe ich mich eingebaut. Ich habe einfach alle Chests gelootet, habe mich eingebaut, dann bist du gestorben, dann habe ich den anderen runtergeschlagen, der dich gekillt schon. Hure Assi. Und jetzt Du bist im bin ich in Finale. der Mitte, Der Lenny, ja. Der bin Lenny. im Finale. Wo ist der? Hinter dir. Ah, Unter da. dir. Ja, Sheriff, geh, jetzt kommst du nicht mehr raus, so ein Scheiß. Er kommt rauf. Und du gehst runter. Runter. Schön. Schade, kein Fallschade, aber egal, egal. Ja, komm, jetzt nimmst du ihn. Ja, schön. Schön, du gehst im Titz, du gehst im Titz. Ja, bessere ich gebe Rüstung, ihm aber- Nein, er brennt. Du Ja, Assi. du brennst. Ja. Hallo! Hure Tschüss. Assi, Bögö, Alter, Bögö. Stop it. Get some help. Es wäre schön, wenn ihr ein Abo da lasst und liket. Das wäre sehr angenehm. Ich habe Schuhe für dich. Ja. Merci. Ich Bitte. habe einen Helm für dich. Ah, merci. So, komm, wir gehen. Komm, wir gehen da rüber, dann kommen wir direkt mit. So richtig fast-bitch-mässig. 1, 2, 3, 5. Also, du. Du, komm, du. Ja. Komm, ja, getraust du nicht, hä? Warte, warte, warte. Aber du Da ist noch ein musst bisschen TNT. Ah, nein. Ja. Nein. Ich will da durch. Jetzt habe ich gerade durchbritschen. Als ob sie etwas könnten, weisst du. Also, Achtung, Achtung! Als ob sie etwas könnten, weisst Und eben, gebt doch unseren Kanal weiter und so und abonniert, weil Abos wären schon schön. Muss nicht sein, aber wäre hure geil. No, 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 no. Genau. Perfekt, gell. Merci. Komm, wir gehen. Ja. Die sind Komm. schon fast bei uns. Oh. Dort ist einer mit Sense, hure Asi. Komm, wir gehen auf die andere Seite. Kannst du gut? Ja, die Spinnennetz parat. Gut, ich gehe gerade, ich weiss nicht gumpen. Mal doch. Achtung, der baut sich auf, der baut sich auf, der baut sich auf, der ist wieder. Ah, ah. Hure der Asi. Wir haben ihn übergeschlagen, aber er ist nicht tot, schade. Also natürlich ist es nicht schön, wenn Menschen sterben, aber... Fi, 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 fi. Hure Siech, Alter. Götter. Achtung, seht ihr Low Ground? Low Ground, ich bin tot. Hure Fick! Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Und jetzt gewinnen wir endlich mal, gell? Nee. Hure der Assi. Nein. Dias. Gut, komm. Also, das war gegen den gesehen, aber... I4. Fassbridge, Fassbridge, Fassbridge. Ja, das ist fast wie Fassbridge. Ja, keine Blöcke mehr jetzt. Oh. Oh, der MLG geschafft. Glückwunsch. Ich bin tot, sehr wahrscheinlich. Hast du noch ein bisschen... Oh. Die kommen sehr wahrscheinlich safe runter. Gehen wir rauf. So auf diese Art. Ja, kann ich braten. Easy braten. Nein! Ich bin runtergefallen. Hure Karma, So Alter. Hure Karma. Nein, sie sind auf der anderen Seite, komm ich rauf. Ja, sie haben es gesehen. MLG! MLG, komm! Hast du nicht geschafft? Ja, also das Wasser ist ja nicht. Ich bin tot. Ich kann kein Wasser setzen, ich kann kein Wasser setzen, hure Fick. Das war's ja wohl wirklich komplett.